Wer singt denn da? Ist gut, nicht? Das ist Manuela, eine Musikstudentin aus Berlin, dem Mund nebenan. Du, die musst du kennenlernen, die gefällt dir bestimmt. Komm! Weiß auch, wie die Liebe brennt, ey, für sie, wie das kommt, weiß man nicht. Es ist gut, weiß jeder zu, dass man enden kann, was so schön begann. Denk noch nicht daran, denn es singt heut erst an. Ich sehe Sonnenschein, sagst du mir, ich lasse dich nie allein. Das ist meine Welt, wie sie mir befällt. Ich sehe Sonnenschein, sagst du mir, ich lasse dich nie allein. Das ist meine Welt, wie sie mir befällt. Bravo, Manuel. Danke, Herr Hals. Du bist also die Neue. Ich habe schon gehört, dass du heute kommst. Manuela, stell dir vor, Trixi will Schauspielerin werden. Ach, dann sind sie so eine Art Kollegen. Du bist ja toll, Trixi. Aber vorher machst du dein Abitur hier, nicht wahr? Eben nicht, ich muss so schnell wie möglich weg von hier. Und wie willst du das anstellen, dass du so einfach von der Penne fliehst? Da fällt mir genug ein. Das verkraftet keinen Pauker. Mensch, wem gehört denn die Perücke? Mir. Kannst du mir diese morgen leihen? Ja, gern, aber ich habe noch zwei andere. Such dir eine aus. Welche möchtest du haben? Oh, ehrlich gesagt. Am liebsten... Am liebsten... Mach natürlich mal raus. Ja, du musst doch durchs Wohnzimmer, wenn du zu Hause willst. Und dort sitzt Onkel Theobald mit Tante Adele. Und um 9.40 Uhr geht mein Zug. Vielleicht kann ich dir helfen, Trixi. Wie denn? Pass auf. Park deine Sachen. Und wenn du mich singen hörst, kannst du kommen. Ich lenke die beiden ab. Viel Glück. Du bist prima, Manuela. Los, Kinder, helft mir. Ja. Tante Adele? Ja? Sie haben doch neulich gesagt, wenn Dr. Krusus kommt, dann soll ich ihm mein neues Lied vorsingen. Oh, wie reizend, Kind. Nein, also Theo, das musst du dir anhören. Ich freue mich. Unsere Manuela singt entzückend. Tante Adele hat mir gesagt, dass Sie ein Fachmann für Musik sind. Als Knabe habe ich im Kirchenchor und dann später im Männergesangverein ein bisschen mitgesungen. Theo, nun tu mal nicht so. Er versteht wirklich was davon. Nein, nein, Expertin sind Sie. Ach, wollen Sie sich bitte dort hinsetzen? Aber gern. Loge, was? Ja, komm her. Machen wir es uns bequem. Hoffentlich singt sie so gut, wie sie aussieht. Na, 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 na. Adele. Theo, du wirst es schon sehen. Wenn es Nacht wird in Hallen, dann gehen die Lichter aus. Die graue Nacht, die wohnt in jedem Haus. Tu und Nemi singt für Sammy immer noch ein Lullaby. Träumt das Big Daddy noch bei ihr Bär. Willst du es dir nicht nochmal überlegen? Die Entscheidung ist gefallen. Tschüss. Tschüss. Musik. Singt, was Liebe ist, erzählt vom Glück. Jonathan sagt sieben Meere, kennt die halbe Welt. Baby, glaube nie, was er erzählt. Oh, meine Stiefel. Steh auf das rein. Was für all das. Ja, ja, ja. Wie geht's? Ja. Dann mach schon. Also dann, tschüss. Halt zum Bein. Toi, toi, toi. Tschüss. Gar nicht fern, strahlt für dich, dein guter Stern. Wenn es Nacht wird in Hallen, denk rein, Baby, an uns zwei. Baby, irgendwann wirst du ihn sehen und wirst verstehen, warum ich nicht schlafen kann wie du. Mach die Augen zu, schlaf ein, schlaf ein. Musik. Wenn es Nacht wird in Hallen, frag ich deinen guten Stern. Sag, hat Big Daddy mein Baby gern? Sag, wohin wird mein Weg gehen? Was kann noch geschehen? Baby, schlaf und träum, bis wir den Morgen sehen. Bravo, bravo, bravo. Also, ein wirklicher Genuss. Ja, stimmt. Ja, man vergisst nicht nur sich selbst, sondern einfach alles um sich herum. Na, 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 na.